Was ist die Bühne? Was sehr schön war und an das ewige Lied haben wir auch miteinander gesungen und es hat uns totalen Spaß gemacht, aber angegangen ist natürlich voriges Jahr beim Gendorfer Sepp im Justland, weil wir in der Bio-Nacht mir vorher noch einen Deppen geprogt haben und dann haben sie gesagt, ja von einer Mutter als Lieblingslied ist das ewige Lied. Dann habe ich gesagt, ja da weiß ich überhaupt nicht und dann habe ich gesagt, da kann ich einen Text wahrscheinlich gar nicht mehr, weil ich das schon fünf Jahre nicht mehr gesungen habe. Dann hast du dein Handy da raus und hat sofort einen Text gehabt, sieht man mal was aus der Luft alles rauskommt. Und dann habe ich einen Bläumer Seil mit Tarn gepackt und schon war es wunderbar und dann haben wir sie gesungen und deswegen stehe ich jetzt heute da, weil sie mich angerufen haben letzte Woche, dass sie heute in der Strahlung gespielen. Und ob ich bei einer einmal mitspielen werde, dann das tue ich natürlich gerne und weil wir uns auch gut verstehen haben. Und sie haben auch gesagt, dass sie mich einmal zum Essen erheben haben. Also wenn wir sie jetzt ohne Brille machen, dann muss ich mir aber noch die Nasen putzen schnell. Weil ich bin jetzt die ganze Zeit da drunken gesessen und da hat man dann doch nicht die Bewegung. Soll ich einen Witz erzählen? Nein. Hast du einen? Nein. Ein paar Gescheide. Eben. Ich könnte vielleicht noch kurz was sagen, was aber nicht so witzig ist. Soll ich es sagen? Ja. Ja. Vorhin fand es ja oft nicht so witzig, aber es ist auch schön, oder? Wunderbar. Nein, ich wollte nur sagen, dass das wunderschön ist, wenn man so Lieder hört aus den alten Bayern, von der Landschaft und wie schön das alles ist. Und wenn man dann vorgestern in der Zeitung gelesen hat, dass zwischen Geisel, Öhring und Staubing die ganzen Bäume gefehlt worden sind. Hat mir nicht so gefallen. Hat mir gedacht, das ist das heutige Bayern. Und die Jungen, die dann aufwachsen und das nicht mehr kennen, die wünschen sich das auch gar nicht mehr, weil sie es nicht mehr kennen. Und so verschwindet alles in dem heutigen Bayern, was in dem alten Bayern noch da war. Und wo die Lindenbäume besungen worden sind und in der Zeitung ist gestanden, dass die Lindenbäume, die waren glaube ich 80 Jahre alt oder was, die sind deswegen gefehlt worden. Weil in der Blüte die Linde gewisse Pollen abgibt und da können manche Leute allergisch werden dürfen. Da. Und an der Donau waren es 86 Papeln. Genau. Okay. Ja, im Regenspur kannst du auch alles switchen. Ja. Also setzt euch eh dafür. Dass wir wenigstens nur ein bisschen was haben, von dem was unser Thema ist. Und ihr wisst ja auch, dass ich da gegen den Rhein-Main-Donaukanal beim Seehofer gesungen habe. Gott sei Dank hat ihm das Lied so gut gefallen, dass ich von verschiedenen Seiten gehört habe, dass das Lied maßgeblich dazu beitragen hat, dass die Donau hier eine Zeit lang nur so anschauen können wie es ist. Applaus Man hat's nicht leicht auf der Welt, aber leicht hat's auch. Und jeden Tag fang' man wieder auf und fang'n. So wie die Wolken am Himmelwein erzählen, so kann man seinen Schicksal nicht erfliehen. Es gibt auch Freude am Leben, es gibt auch viel Verdruss. Und wenn's vorbei ist, bleibt schon ein letzter Gruß. Und keiner weiß, was gern noch alles blieb. Ja, so klingt's auf der Welt. Ich seh' wie gelehrt. Und wenn's im Leben oft anders geht, als man manchmal denkt, und du wohnst auf einmal, dir wird gar nichts geschenkt. Und du gehst weiter auf der Straße, wo einer wohnt. Da war ein Wind und der Oma hat verloren. Die Uhr läuft weiter und die Zeit vergeht so geschwind. Und du weißt nicht, was denn noch alles bringt. Und keiner weiß, was gern noch alles blieb. Ja, so klingt's auf der Welt. Ich seh' wie gelehrt. Der Oma ist reich und der Oma hat kein Geld. Die Dumme bleibt doch leider stirbt der Held. Es gibt eine Lust am Leben, es gibt den großen Schmerz. Und wenn's vorbei ist, bleibt nur dein leeres Herz. Und wenn man alt ist, hofft man noch ein Aferling. Und auf einmal merkt man dann, ja, das ist drin. Und keiner weiß, was gern noch alles blieb. Ja, so klingt's auf der Welt. Ich seh' wie gelehrt. Und keiner weiß, was gern noch alles blieb. Ja, so klingt's auf der Welt. Ich seh' wie gelehrt. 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 Und ich seh' wie gelehrt. Und jetzt werden die Rechstliste bestehen. Ich seh' wie gelehrt. Vielen Dank.